Magisches Schloss Rosa Gelb Rosa Gelb Rosa steht hier sehr gut Ja, stimmt So rosa wie die Haare der Meerjungfrau Ja, genau Ich mag die Meerjungfrau auch sehr Siehst du? Ich habe eine Meerjungfrau auf meinem T-Shirt Ich auch noch eine Meerjungfrau als Spielzeug hätte Brüderchen Brüderchen Was ist los, Celine? Ach, Bruderherz Ich hätte so gern eine Meerjungfrau Hm Okay Hurra, hurra Mua La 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 Hm Aber jetzt bist du ganz alleine Ganz alleine Bruder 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 Ja Ja Ich brauche noch eine Meerjungfrau Ja Ich brauche noch eine Meerjungfrau Ja Ich brauche noch eine Meerjungfrau Hurra, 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 hurra Hm Noch? Aber dieses Schwimmbad ist zu klein für dich Bruder Bruder Was, noch eine Meerjungfrau? Nein Ich brauche ein größeres Schwimmbad für diese Meerjungfrau Hm Ein größeres Schwimmbad? Ich habe eine Idee Ja Das ist, du siehst Ich habe einen größeren Chat Oh, danke. Jetzt ist genug Platz für alle da. Für dich und für euch, meine kleinen Lollpuppen. Du schwimmst so gut, Meerjungfrau. Ich wäre auch gerne eine Meerjungfrau. Bruder, was ist denn? Ich will eine Meerjungfrau sein. Ach komm, ist das dein Ernst? Ja. Wer willst du sein? Eine Meerjungfrau? Ja. Dann nimm dieses spezielle Salz, du es ins Badewasser und setz dich rein. Dann verwandelst du dich in eine Meerjungfrau. Wirklich? Ja, ist gut. Und ihr seid dabei. Und ihr seid dabei. Seid ihr bereit? Ja, sicher? Gib jetzt das Salz ins Wasser. Ich bin so aufgeregt. Oh, wie das glänzt. Wie das glänzt. Ich bin so aufgeregt. Und wie터� wirdjaus operiert. Mädchen, seht mal. Ich bin auch eine Meerjungfrau. Seht euch meinen Schwanz an. Bruder. Bruder. Was? War das wirklich ein Zaubersalz? Lass meinen Schwanz. Aber wie konnte das passieren? Gleich kommt Papa nach Hause. Wie soll ich ihm das erklären? Ich glaube, diese Teilchen sind schuld an allem. Ich muss sie dringend herausholen. Das ist die letzte. Und der Schwanz? Die Haare sind wieder normal. Und was ist mit dem Schwanz? Ah, Celine. Das war witzig. Hurra, der Schwanz ist auch weg. Kommt ihr auch mal her. Bestimmt seid ihr an allem schuld. Kommt schön mit mir mit. Oh, es war so toll, Meerjungfrau zu sein. Aber gut, dann wasche ich mich eben. Hihihi. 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 So viel Schaum. Juhu, Blöderchen. Oh, was geht hier vor? Selin. Ach, komm endlich aus dem Wasser. Sofort. Nein, ich will nicht raus. Selin, los. Nein. Selin. Selin, Papa kommt gleich nach Hause. Und ihr räumt alles auf. Aber schnell. Und tschüss. Und das hier verstecken wir besser. Mal sehen, ob ihr aufgeräumt habt. Ist alles wieder sauber? Ja, ja, sieh mal. Mal sehen. Gut gemacht. Und keine Streiche mehr. Aber nein. Wir machen es nicht wieder. Hihihi.